Liebe AviaTV Zuschauer, ich wünsche euch frohe Weihnachten und einen guten Rutsch ins neue Jahr. Ich hoffe, dass es bei euch Heiligabend genauso schön verschneit ist wie hier. Und nicht vergessen, als Christkind bringt die Geschenke nicht der Weihnachtsmann. Wszystkim kibicom Skoków w Nalczaski, ich wünsche euch einen zdrowen und spokojnych Schönt, Bożego Narodzenia, Przeżycia tego czasu, takiej duchowej odnowie, oraz wszystkiego dobrego im neuen Roku. Grüezi, cześć! Guten Tag und guten Tag, ich wünsche euch allen Jürgen, ich wünsche euch viel Freunden. Ich wünsche euch allen Jürgen, ich wünsche euch eine frohe Weihnachten und ein glückliches neue Jahr. Merry Christmas! And ake maschte, omedetou gozaimasu. Gutes, noues, yaa! Merry Christmas and a happy new year. Weseo Boži, chini in Stretchen, omedetou gozaimasu. Merry Christmas, ake maschte, omedetou gozaimasu. Hallo ihr Lieben, ich wünsche euch frohe Weihnachten, ein gesundes neues Jahr und hoffentlich seid ihr alle bei der Tournee dabei. Vielleicht heuer mal mit ein bisschen mehr Schnee, machts es gut. Ake maschte, omedetou gozaimasu. Kottoshimo ischokkenmei ganparimasu. Hallo, happy new year, I do best always. Weseo Boži, chini in Stretchen, omedetou go roku 2014, 2017. Pieter Gužiwa. Ich wünsche euch ein frohes Fest und dass all eure Wünsche in Erfüllung gehen. Habt eine schöne Zeit mit eurer Familie und genießt die schönen Tage. So, I'm Peter and I wish you all Merry Christmas and a happy new year. Servus miteinander, wir wünsche euch wunderschöne Weihnachten, genießt die Feiertage und wir sehen uns dann bei der Tournee. Joye Noël a tout le monde et bonne fête de fin d'année. Hallo liebe Zuseher, Stefan Kraft hier. Ich wünsche euch alle ein schönes Weihnachtsfest, einen guten Rutsch ins neue Jahr. Ja, jetzt kommt eine spannende Zeit für Schanzen-Tournee und ich hoffe, das drückt mir ganz fest die Daumen. Ich wünsche euch alle einen Merry Christmas out there. Und hoffentlich wird es überall Schnee geben und einen hohen Weihnachten. Hallo liebe Skisprung-Fans. Zuerst einmal wünsche ich euch allen ein frohes Fest, schöne Weihnachten, besinnliche Feiertage und auch einen guten Rutsch ins neue Jahr. Und das Allerwichtigste bei der Feiertage und dann ganz ganz fest die Daumen drücken. Ich wünsche euch allen einen einen hohen distinten Wiedersehen. Tschüssi's, erschach.